So Leute, Boot gebucht, bin ich in Heuan am Fluss, fahren wir mit dem Boot herum. Es hat vorhin geregnet. Guck mal diesen Fluss, Heuan. Schön, Leute. So schön. Ja. Aber es sind nicht so viele Boote. Ja. Das. Ja. Ja. Warte mal. Meins ist besser. Hier sieht man immer. Hier. Wo ist die Kamera? Und jetzt. Kommt der Vogel raus. Du musst dich hier angucken. Die Kamera. Wo der Vogel rauskommt. Nicht schön. Einer von uns drei. So sieht die Spannung hier. Oh, guck mal, so schöne Boote. Mein Lichtkampf, Leute, mein Lichtkampf. Mein Lichtkampf. Gute Reise, mein Licht. Mein Lichtkampf. Ja. Kämpf und Kämpf und Kämpf. Mal gucken, wann es. Meine ist schon im Wasser. Mal gucken, wie er es schafft.